Wer hat schon mal einen tänzelnden Schauspieler gesehen? Wer hat schon mal einen tänzelnden Schauspieler gesehen und hat nicht lachen müssen? Geh runter, sollst runtergehen. Auf einen Schlag vorbei sein kann das nicht. Denkst du nicht, ich trage schwer an deiner Last? Ja, weltläufig sagt man, es hängt ab vom Vater der Sohne. Wenn du Glück hast, dann trage ich deine Gene auch noch in die nächste Generation. Untertitelung des ZDF für funk, 2017